ist ja ein Meister des Humors. Den kennt ihr, kennt sie alle. Wilhelm Busch, der nicht nur ein großartiger Versedichter war, sondern auch ein großartiger Maler. Wunderschöne Gemälde von ihm. Und in seinen Geschichten, alle kennen ja Max und Moritz und viele andere Geschichten, ist natürlich Ironie und Parodie immer sein tägliches Geschäft. Und es gibt kaum jemand, der so die Verse so in so wunderschönen Reimen bringen konnte. Und das Gedicht jetzt, was folgt, heißt Der Einsame. Wer einsam ist, der hat es gut. Aber ihr werdet gleich merken, dass der Einsame es natürlich nicht gut hat und er schafft es, es so darzustellen, dass es vordergründig so ist, aber hintergründig natürlich weiß man sofort, was gemeint ist. Wer einsam ist, der hat es gut, weil keiner da, der ihm was tut. Ihn stört in seinem Lustrevier kein Mensch, kein Tier und kein Klavier. Und niemand gibt ihm weise Lehren, die gut gemeint und bös zu hören. Der Welt entronnen geht er still in Filzpantoffeln, wann er will. Sogar im Schlafrock wandelt er bequem den ganzen Tag umher. Er kennt kein weibliches Verbot, drum raucht und dampft er wie ein Schlot. Geschützt vor fremden Späherblicken kann er sich selbst die Hose flicken. Liebt er Musik, so darf er flöten, um angenehm die Zeit zu töten. Und laut und kräftig darf er prusten und ohne Rücksicht darf er husten. Und allgemach vergisst man seiner, nur allerhöchstens fragt mal einer, was, lebt er noch? Ei, schwere Not, ich dachte längst, er wäre tot. Kurz, abgesehen vom Steuerzahlen, lässt sich das Glück nicht schöner malen, worauf denn auch der Satz beruht, wer einsam ist, der hat es gut.